Kindchen, Sie haben Probleme. Ich bin frei. Das Kind ist aus dem Haus. Ja! Yes! Kind hat mich verlassen. Der Köter kriegt eine Leine. Ich darf ihn auch mal hauen. Der lässt mich nie alleine. Sie sitzen auf meinem Schoß. Ja. Es war kein anderer Platz mehr frei. Und Sie sehen mir so aus, als könnten Sie etwas Wärme vertragen. Ja, das war nur ein Quickie. Hör sofort auf zu klammern. Du hast doch eben von Liebe gesprochen. Ja. Jetzt guckst du mal dich an oder guckst du mich an? Boah, du kriegst 220 € Unterhalt im Monat und sie kriegt einen nagelneuen roten BMW Z4 und du so, ich freue mich für dich. Hier sind Sie völlig verspannt. Jetzt machen wir erstmal alle Tore ganz weit auf. Was? Jetzt ist die Bude leer, wir tanzen hin und her, wir trinken Schnaps und drehen uns einen Joint. Der Abschied war nicht schwer, wir sind